Der Bosch Pro Family Serie 6 7224972 Staubsauger bietet mit seiner beutellosen Technologie eine effiziente und kostensparende Reinigung. Dank des HEPA-Filtersystems H13 ist dieser Staubsauger ideal für Allergiker, da er die Umgebung nahezu staubfrei hält. Mit einem leistungsstarken Motor von 600 Watt sorgt der Staubsauger für eine gründliche Reinigung auf allen Oberflächen. Der große Tank mit einem Fassungsvermögen von 4 Litern ermöglicht längere Reinigungsintervalle ohne häufiges Entleeren. Die mitgelieferten Zubehörteile wie die Parkettdüse und die Düse für Hartböden machen diesen Staubsauger vielseitig einsetzbar. Mit einer Reichweite von 10 Metern bietet dieser Staubsauger eine flexible und komfortable Reinigungserfahrung.